Yiddish Maisis in Cheder, brought to you by the creator of Shazak Productions, Rabbi Moshe Maaskawitz. That's me. I told these stories live to Kita Aleph in Cheder Lubavitch of Chicago during the years of Tufshin Mem Hey till around Tufshin Nun Hey. That's 1985 to 1995. Those were the days of cassette recordings. Hope you'll enjoy listening to these Maises as much as I enjoyed telling them. And don't forget, help support these and other educational products by purchasing the amazing Shazak materials Out of Egypt, Queen of Persia, and Miracle Lights. And now, the Maisa. Einmal, Sach Jahren zurück, ist gewesen a Maisa. Und der Name von der Maisa ist a Bracha von a Schneider. A Schneider means a tailor, somebody who fixes clothes and makes dresses and suits and Hazen pants for alle men. Das ist a Schneider. A Bracha von a Schneider. Sach Jahren zurück seine gewähnt zwei Schneider. Ein Schneider hat geheißen Moshe Schneider, oder Schneider Moshe. Und ein Schneider hat geheißen Ruven Schneider, oder Schneider Ruven. Die zwei Schneider haben gearbeitet sehr schwer zu machen schöne Kleider für die Mamis und Tatis und Ingelach und Mädelach. Den ganzen Tag haben sie gearbeitet. Aber sie seien gewesen in der Stadt. Was die Stadt, ich meine, sie seien gewesen sehr arm in die Stadt, nicht gehabt so viel Geld. Dafür haben sie nicht gemacht so viel Geld. Und Ruven und Moshe haben gerettet die ganze Zeit und gesungen a Song. Oi, ich wollt gewinnen. Oi, ich wollt gewinnen a reicher Mensch. Oi, ich wollt gewinnen a reicher Mensch. A ganze Tag wollt ich bidi bam. Ich wollt nicht gedarft arbeiten. Also ich schwer bidi. A ganze Tag wollt ich bidi. Oi, ich wollt gewinnen a reicher Mensch. Und sie haben allemal getracht, wie also können sie machen a bissl mehr Geld. Ein Tag hat Moshe gesagt zu Ruven. Ruven, komm mal her. Ich will dir etwas sagen, Ruven. Moshe hat gesagt zu Ruven. Ruven, ich habe einen Plan, ich habe einen guten Plan, wie soll ich machen so viel Geld. Und Moshe hat gesagt, du willst hören einen guten Plan? Ruben hat gesagt, sure, ich gleich allemal hören einen guten Plan, wie wir machen so Geld, weil derweilig machen ich kein Geld. So, Ruben, Moshe hat gesagt zu Ruben, ich hab das sehr gute Plan und sicher wir wollen machen das Geld in mir zu Hashem mit der Eibishter's Hilfe. Wir sollen gehen mit unserer Peklach und vergessen nicht die Tfilin und die Talis und unsere Sfarim und wir sollen gehen von einer Stadt zur zweiten Stadt. Weil in die Stadt Menschen haben nicht so viel Geld zu machen neue Kleider. Jetzt lassen wir gehen von einer Stadt zur zweiten Stadt und also wollen wir kennen, verdienen a bissel Geld und öfter a Sach. Hat Ruven gesagt, Moshe, gerett und getan. Lassen wir gehen heim, einpacken die Suitcases und legen rein die alle Sachen und lassen wir schein gehen. Ki v'simcha seitzayu v'shalayim tuvelone. Und Moshe mit Ruven
sind gegangen, raus von der Stadt, mit der Talis, mit der Tfilin, mit die alle Sachen, was der Schneider darf haben, ich weiß nicht, was ich habe, Sewing Machine, und die alle Sachen, und gegangen, raus von einer Stadt zu einer zweiter. Seien sie gegangen zu einer kleinen Stadt und gesehen, ein Sachhäuser, gekommen zu ein Haus, geklappt auf die Tür. Efter mir seinen, mein Name ist Moshe Schneider oder Schneider Moshe. Und Ruven hat gesagt, mein Name ist Ruven Schneider oder Schneider Ruven. Efter willst du machen ein neues Kleid? Das ist gewesen ein Haus von einem Guy. Der Guy hat gesehen, als sie seinen Jeden und gesagt, geh weg! Komm nicht zurück noch einmal! Danach sind sie gegangen zu Nachbarstub. Geöffnet die Tür. Und mit einmal sie gewesen eine Sache Hint. Ein Hund, zwei Hint, drei Hint seine gewesen dort in Dogs. Und sie haben gewollt beißen Moshe und Ruven. Haben Moshe und Ruven entlaufen von dort. Wie schnell sie haben gekannt laufen. Baruch Hashem, der Hund haben uns nicht gebissen. That's a close call. Und einmal sie sind gekommen zu einem zur Stube und gehabt ein bisschen Arbeit zu tun, aber nicht das Arbeit zu tun. Und Ruven hat gesagt zu Moshe, ich mein, als dein Plan, was ist gewesen, Gott, der Plan ist nicht so. Und Moshe hat gesagt, lass mal arbeiten ein bisschen schwer. Lass mal gehen zu einer anderen Stadt. Die Stadt ist nicht gut. Haben Ruven und Moshe gearbeitet, so schwer gegangen von einer Stadt zur zweiten. In einer Stadt haben sie gemacht ein bisschen mehr Geld. In der anderen Stadt haben sie gemacht ein bisschen weniger Geld. Und die ganze Zeit, wenn sie haben gearbeitet und gesungen die ganze Zeit. Aber nicht gesungen. Oh, ich wollte gewinnen, ein reicher Mensch. Nicht gesungen das. Sie haben gesungen, schöne Psukim von Tehillim. Gesungen alle Negunim von Tehillim und gesagt die ganze Tehillim, Ashrei Yiddish Hashem, lo yalach mi'atzas Yishayim, u'v'derech ha'toyim, und gesagt und gesungen die ganze Tehillim, jeder Tag, wenn sie haben gearbeitet. Und danach, wenn sie haben geendet die Tehillim, haben sie eine Sache mal getracht wegen der Freund, was sie haben gehabt in der ersten Stadt, von wann sie kommen, und gemacht, dass sie, sie haben gekrächzt ein bisschen. Es ist einmal gewesen ganz gut in unserer anderen Stadt. Wir machen nicht so viel Geld in die Stadt da. I miss it so much. Ich bin sich nach der Schule, gekommen zu der Schule und gesehen meine Freund. Halavai, wir wollten gemacht ein bisschen mehr Geld, dass wir können schon gehen zurück. Ruven Schneider? Oder Schneider Ruven? Moshe Schneider, oder? Haben gearbeitet also sehr schwer. Für 5 Jahre. Nach 5 Jahren haben sie Baruch Hashem gemacht, die ganze Sache Geld. Nach 5 Jahren, sie haben gehabt $15,000. Und sie haben gesagt, Moshe hat gesagt zu Ruven, jetzt ist die Zeit, was wir können schon gehen zurück zu unserer Stadt Vilna. Das ist gewesen die erste Stadt.
Und sie sagen, ich bin also zufrieden, hey, mir geht daheim, zurück zu Wilna, mir geht daheim, alle zusammen, mir geht daheim, zu Wunderstadt Wilna, und sie haben angeheben zu gehen, zurück zu Wilna. Und Moshe hat gesagt zu Ruben, Ruben, guck. Und Ruben hat gesagt, ich kann nicht gucken also gut, weil es wird schon finster. Und Moshe hat gesagt, ja, das ist was du es gedarf gucken, es wird schon finster. Wir darf schon gehen zu einem Hotel, zu einem Inn, zu einem Kretschmer, das ist ein Inn, zu abruhen sich und zu schlafen. Haben sie gegangen ein bisschen weiter und gesehen, großes Sein. Auf der Sign ist gestanden, come into my inn, the inn place to be, Barrels Inn. Und sie haben geöffnet die Tür von der Inn und gefragt, wie viel Geld ist das? Sie haben gesagt, na, bist du hier? Ja. Mein Name ist Moshe Schneider, oder? Schneider Moshe. Mein Name ist Ruben Schneider, oder? Schneider Ruben. Wir wollen sein daheim für Nacht. $10 für dir und $10 für dir. Allemal ist $20. Aber bist du jed? Ich gehe dir geben einen Discount, ein bisschen weniger, $10. Okay? Seinen sie gewähnt dorten die ganze Nacht in Barrels Inn. Come into my, the inn place to be. Und sie haben gesehen, als der Innkeeper, der Balabas von der Kretschmer, ist ein Jid. Und sie haben gesagt, yes, wir will sein da und wir will etwas essen, weil du gibst koschere Essen. Und sie haben gegessen, koschere Essen und getrunken und gewollt gehen schlafen. Und sie sind gegangen zu der Innkeeper, was der Innkeeper ist gewesen, ein guter Mensch. Und gewollt sagen, Laila Tov, a gute Nacht zu der Innkeeper. A gute Nacht, Rabbi. A gute Nacht, Rabbi. Und mit einmal haben sie gesehen, als der Jid, der Balabas von der Kretschmer, ist nicht so zufrieden. So guckt aus, wie deiget, sagt, he's very worried. Und ist gegangen nach hin und zurück. Und gegangen nach hin und zurück. Und gekratzt sein Kopf so. Und hat gedeiget sehr, sagt, so guckt aus, wie hat ein großes Problem. Rabbi, hat Moshe gesagt. Rabbi, hat Reb Ruven gesagt. Was ist geschehen? Efter kann mir euch helfen. Oi, weh es mir. Eine schreckliche Sache ist geschehen zu mir. Aber ich meine, dass du wirst nicht können helfen mir. Please, hat Moshe gesagt. Sag uns, es steht in der Tailor, aber jeder hat ein Problem. Die beste Sache zu tun, ist zu gehen zu Nachayid und sagen ihm sein Problem. Well, der Innkeeper hat das gehört, Rabbi hat das gehört, und hat sie gesagt, die ganze Meise. Willst du hören die Meise? Ja. Der Meise ist gewesen, was Rabbi hat gesagt. Es ist da in unser kleiner Village, in unser Dorf, Village. Es ist da ein schlechter Guy. Und ist der Paretz. Und der Paretz geht machen a Chassene für seine Tochter bald. Und der Paretz, that he owns my inn, ich zahle ihm Geld, der Paretz ist gekommen zu mir und gesagt zu mir, Jed, du darfst gewinnen
der beste Tailor, der beste Schneider von der ganzen Welt, zu machen Kleider für mein Kala und für mein ganze Mishpacha. Ich? A Schneider? Für dir der beste? Was habe ich zu tun mit der Schneider? Habe ich ihm geantwortet. Und der Paretz hat gesagt, du darfst gewinnen für mir, weil Tamar, wirst du nicht gewinnen für mir a Schneider, a guter Schneider, der beste Schneider, weil ich dir a Reishacken von mein Kretschma und du darfst gehen weg von die Village und du kannst keinmal nicht kommen zurück nach einmal. Und was ist geschehen? Well, ich habe gebracht der beste Schneider von der ganzen Welt, aber hat einmal gesagt, ist nicht gut. Das ist nicht gut. Jens ist nicht gut. Ich gleich nicht das. Ich gleich nicht Jens. Ich weiß nicht, was zu tun jetzt. Ich meine, es bald. Der Paretz geht mir ein Reishaken von meinem Kretschmer. Und ich will sein ein armer Mensch. Ein armer Mann. Hat Moshe und Ruven gesagt etwas. Was haben sie gesagt? Wir seinen. Was haben sie gesagt? Geh zu der Paretz und sag ihm, als du es gefunden, die zwei beste Schneider von der ganzen Welt, was sie machen, Kleider für die Chasene. Du machst Lezonus von mir? You're making fun of me? Was drehst du mir ein Kopf? Was bin ich mir? Ich habe gebracht, die beste Schneider von der ganzen Welt und du sagst mir, als du bist, ihr seid die beste Schneider von der ganzen Welt. Was das? Don't worry, teige nicht. Mit der Eibischters Hilfe, alles wird sein gut. Well, Rabbi hat nicht gehabt, kein Brera, no choice. Und ist gegangen zu der Paretz und gesagt zu der Paretz, ich hab zwei gute Schneider. Und der Paretz hat gesagt, they better be good! Weil Tamar sie will nicht sein gut. Lass sie jetzt sehen. Bring sie zu mir. Well, der Paretz hat jetzt gerufen Moshe Schneider oder Schneider Moshe. und Ruven Schneider oder und gesagt zu sie, und gesehen, sie seien Jiden. Und hat gesagt zu sie, oh, sind doch Jiden, aha, Jiden. Weißt was Jiden? Efter was machen, efter gute Sache für noch ein Jid. Was? Noch ein Jid? Was ist geschehen? Well, ich habe in mein Dungeon, downstairs in mein Dungeon, ich habe eine ganze Family, eine jiddische Family, und ich habe sie in mein Dungeon, und sie wollen bald sterben, I couldn't care less, weil they deserve it. Sie haben nicht bezahlte Geld. Sie dürfen geben mir Geld, weil sie haben nicht bezahlte Rent. Und sie kommen mir eine Sache Geld. Wie viel Geld kommen sie dir? Sie kommen mir, let me figure out. 7,500 $. So viel Geld, sie kommen da. Und wenn Moshe Schneider hat es gehört, oder Schneider Moshe, hat gerufen zu Ruven und gesagt, Ruven, komm her. Und gesagt so, hey, Ruven, du weißt was? Du hast 7,500 $, und ich hab, how about, if du wirst geben a half of it, und ich will geben a half of it, und danach, weil du hast 7,500 $, so du sollst geben a half of that, und ich will geben a half, und danach, es ist eine große Mitzvah, es ist die größte Mitzvah, was die ganze Tailor Pidyon schwujem.
Pidin Shvoyim zu helfen a mensch gehen raus from the dungeon oder the jail. I bear as a Yid zu helfen them. Das ist nicht sein Fault, nicht gehabt genug Geld zu bezahlen. How about it? Come on, Ruben. Yeah, come on. No, Moshe, was bist du mit Sugar? Wir haben gearbeitet so schwer für 5 Jahre und ich soll abgeben a Hälfte von mein Geld für a Mitzvah. Es ist a Mitzvah, okay? Wir können dann morgen eine andere Mitzvah. Also ich kann dir geben $5. Ruben, $5 wird nicht helfen, Ruben. Come on, Ruben, a sag große Mitzvah. Wer weiß denn morgen, was haben wir a sag große Mitzvah? No. N-O. Nein. Loi. Mit a capital Lamed. Nein. Okay. Wollen wir jetzt gehen zu den Parrots? Moshe gegangen zu den Parrots und gesagt, Parrots, you have yourself a deal. Hat gesagt zu Moshe, ich hab dir gesagt, ich gehe nicht, ich kann mir nicht Geld. Was sagst du mit mir heute Deal? Was nicht ein Deal? Schweig, sei still. Parrots, ich will geben dir mein ganzes Geld, was ich gearbeitet für 5 Jahre. 7,000, count it. Zähl die Geld. $7,500. Moshe, du bist mit Sugar, du hast gearbeitet so schwer die ganze 5 Jahre. Was gehst du weg die ganze Sache, mein Mitzvah? Sei still, das ist mein Mitzvah. Und Moshe hat gegeben zu den Parrots die ganze. Und jetzt, Moshe ist noch einmal ein Araman. Und Ruven aber ist nicht der Araman. Ruven ist gekommen daheim. Moshe gekommen daheim. Ruven ist gekommen daheim, bevor er gekommen daheim, hat gekauft schöne Kleider, angetan also schön. Aber Moshe hat nicht gehabt so viel Geld, gar nicht kein Geld zu kaufen Kleider. Und alle sind gewöhnt zufrieden zu sein, Ruven. Und Ruven hat gehabt so viel Geld, als Ruven hat geöffnet ein neuer Store. Schöner Tailor Store geöffnet hat und gemacht hat so viel Geld. Meanwhile, Moshe ist jetzt ein neuer Mann. Und hat nicht gewusst, wie soll machen Geld und gewinnt so hungrig. Hat Moshe gesetzt auf lebende Schul, auf den Gas und genommen ein Hittel und gesagt, Rebbe, gib mir ein bisschen Geld. Gib mir ein bisschen Geld. Und ein Mensch hat gegeben ihm ein Dime. Und noch ein Mensch hat gegeben ihm ein Nickel. Und einmal ein Mensch hat gegeben ihm ein Dollar. Und jeder Mal hat gesagt, a größen Dank. Der Eibischter soll geben euch a Bracha. Und du sollst haben a Sach-Hatz-Lacha. Das ist gewähnt der Bracha. Und alle haben gelacht, wenn sie haben gesehen, Moshe. Dank Moshe für die Bracha. Aber ein Tag, sie gewähnt ein großer Businessman, was ist vorbeigegangen. Und der große Businessman, sein Name ist Yosef van Vanderbilt, ist rausgegangen von Schule. Und Mr. Van Vanderbilt hat gesehen Moshe und meint, please, Mr. Van Vanderbilt, give mir a bisschen chicken soup. No, give mir a bisschen Geld. Und hat gegeben ihm $1. Und Moshe ist gewesen, sei zufrieden gesagt, a großen Dank. Der Eibischter soll geben euch a Bracha und du sollst heint haben a Sach. Und Mr. Joseph Van Vanderbilt ist gegangen zu seiner Arbeit. Und hat gehabt die große Store, mit einmal geöffnet die Store, und sie gewinnen 1000 Menschen, was sind reingekommen zur Store zu kaufen die Sachen. Und hat gemacht sehr viel Geld jener Tag. Und hat nicht verstanden, was tut sich da? Was mit einmal? Sehr viel Customers gekommen heim. Was ist geschehen? Ich mache sehr viel Geld, so.
Was hab ich getan heint anders? Was ich hab nicht getan nachten. Was nachten? Ich hab nur gehabt 5 customers. Und heint hab ich gehabt 10 customers. Und er hat getracht, was hab ich getan? Und danach hat sich der Mann, aha, aha, ich weiß, was ich getan. Efter, weil ich hab gegeben ein bisschen Geld zu Meister der Schneider, oder Meister, und ich hab gegeben ihm das Geld und der Fahrer. Hey, ich hab einen Plan, ich hab einen guten Plan, ich hab sehr! Nächste Tag, Mr. Joseph van Vanderbilt ist rausgegangen von der Show. Und er hat gesagt, Meisha, Meisha, heimke ich dir geben nicht $1, heimke ich dir geben $5. Oh wow, großen Dank, $5, heimke ich kaufen a lunch and a supper and a breakfast and a salad, großen Dank, Mr. Joseph van Vanderbilt, oh großen, soll der Eibischter geben euch a Bracha und du sollst heint haben a Sachatz. Wow, jener Tag, gegangen zu sein, so, mit der Morgen gesehen, 1200 Menschen! Und sie haben alle gekauft und gemacht, dass sie viel Geld in jeder Tag, hat getan dieselbe Sache, gegeben ihm die Geld und hat die Brache, und die ganze Stadt hat angegeben reden. Und alle Menschen gewinnen eine große Line von Menschen, was haben gewollt geben zu Moshe Schneider, oder? Gewollt geben Geld. Und so viele Menschen haben gegeben Geld. Und jeder Mensch, was hat gegeben ihm Geld, hat bekommen eine Brache. Ich will euch geben eine Brache. Als Heinz sollst du haben a Sach. Und alle haben das gehört. Und ein Tag, der Baal Shem Tov ist gekommen. Der Baal Shem Tov kommt zu der Stadt. Sie gewinnen ein großes Sein. Bruchim Abayim Baal Shem Tov. Und alle haben gehört wegen der Baal Shem Tov. Und alle haben gewollt wissen, für was ist der Baal Shem Tov gekommen. Und der Baal Shem Tov ist gekommen zu der Stadt. Und alle haben aufgestanden mit der Heretz für der Baal Shem Tov. Und sie haben gefragt, der heilige Baal Shem Tov, für was sind gekommen? Und der Baal Shem Tov hat gesagt, ich will sein, ein heiliger Tzadik. Was ich gehört, als der Tzadik, was gibt der Bracha, Hashem mach sicher, als der Bracha soll mekuyen werden. Wo ist Moshe Schneider? Sie haben gebracht Moshe Schneider zu ihm, der Baal Shem Tov. Und wenn Moshe Schneider gekommen zu der Baal Shem Tov, hat der Baal Shem Tov aufgestanden vor ihm und gesagt, Moshe Schneider, ich habe gehört, Sie sind der große Tzadik. Sag mir, wisst der große Tzadik? Mir, große Tzadik? Nee, ich bin nicht der große Tzadik. Ich bin nicht viel ein kleiner Tzadik. Ich bin sehr, was bin ich? Ich habe gehört, als du gehst der Brache zu einem Mensch, ist das ein guter Brache. Ist das etwas? Ich weiß nicht, es kann sein, ich weiß nicht. Ich bin ein Schneider. Ja, Schneider, das bin ich. Ich bin nicht kein Tzadik. Sag mir, dass du etwas getan, eine schöne, große Mitzvah, was ist nicht nur eine große Mitzvah, nur sehr eine große Mitzvah? Und wir trachten ein bisschen. Große Mitzvah, Schneider, ich bin gewesen in Vilna, und ich gemacht so viel Geld, und ich bin gegangen mit Ruven, und gewesen 5 Jahre, gemacht das auch Geld. Was ist geschehen zu dem Geld? Was ist geschehen zu dem Geld? Ich kann nicht gedenken, als ein guter Dungeon. Dungeon? Ja, Dungeon mit Menschen, Pidyon Shvuyim, gewesen. Und Moshe hat angeheben, zu sagen der Baal Shem Tov, der ganze Masse. Und danach, wenn hat geendigt, der Baal Shem Tov hat gesagt, Moshe Schneider, oder Schneider Moshe. Du hast mir gesagt, dass du bist nicht der Tzadik,
aber ich kann dir sagen, als du bist, ja, nicht a kleiner Tzadik, nur a und gesagt wegen der Mitzvah von Pidyon Shvuim, was das ist einer von der größten Mitzvahs von der ganzen Welt. Und der Baal Shem Tov hat gesagt zu ihm, du weißt was, das ist a sehr schön, was du hast getan, und jetzt will ich euch geben a Bracha. Und der Bracha ist, als du sollst werden a großer Talmid Chacham. Ist Taka sie gewinn, Moshe hat angegeben, lernen es auch Tailor, geworden a großer Talmid Chacham und a Tzadik, und das ist gewinn die Meise. Ist das gewinn a schöne Meise?